Ich habe diese Woche habe ich ein neues Päckchen bekommen. Eins, das ich tatsächlich gar nicht erwartet habe, weil ich bin letzte Woche krank war. Ich habe das, glaube ich, schon ein bisschen erwähnt gehabt. Ich bin aber dann auch mal einen Tag daheim geblieben, weil es mir nicht gut gegangen ist. Und ich an diesem Tag, müsst ihr euch vorstellen, ich bin da hinten, da hinten bin ich im Bett gelegen, wie so eine alte, vertröchelte Wurst. Und dann läutet so der Pöstler und ich so, uff. Und dann aufgestanden wie eine Leiche, runtergefallen wie eine Leiche. Und dann habe ich ein Päckchen in die Hand gedrückt bekommen. Und das zeige ich euch jetzt schnell. Das wunderschöne, gute Ding hier. Auf diesem Päckchen hat es noch etwas drauf, das ich kurz muss zensieren muss. Das hier ist das wunderschöne Päckchen. Hier habe ich jetzt etwas durchgestrichen, ihr könnt euch vielleicht denken, was. Das wunderschöne Päckchen habe ich am Montag bekommen, als ich krank im Bett gelegen bin. Ich habe mich sehr darüber gefreut. Es ist nämlich von El Tony Mate, wie man unschwer erkennen kann. Hey du Rakete, sie wissen schon mal mein Sternzeichen. Hure gut. Und ja, ich habe mich sehr darüber gefreut. Aber ich habe es noch nicht aufgetan, weil ich nämlich gewartet habe auf einen Stream, auf euch. Weil da innen, ich weiss eigentlich, was drin ist, aber ich bin einfach gespannt. Ich bin einfach gespannt. So. Und wir tun das jetzt hier auf. Oh shit, das darf nicht runterfallen. Ich brauche mein Vierwaldstättersee Schweizer Sackmesser. Moment. Also hier mein Vierwaldstättersee Sackmesser hilft mir wieder, das aufzutun. So sieht es aus, der Spass. Oh, schaffe ich das? Nein, das kommt nicht gut. Ich muss es so mit dem Knie. Ich muss es so mit dem Knie machen, warte. Ja, Moment, ja, Moment. Nochmal so, Achtung. Achtung, Chat. Siehst du, ich schlitze mir die Pulsader auf. Yes. So, wir machen es so auf. Seid ihr ready? Achtung. Oh, okay, fast was dran. Oh! Oh, Chat. Das schauen wir näher. Das schauen wir näher an. Oh, holy shit, hier hat's noch etwas. Schaut euch das an. Schaut euch das an, Chat. Ein grünes El Tony Mate. Holy shit. Vier Stück. Und noch etwas anderes, Moment. Also, Chat, schau mal schnell. Es hat noch etwas anderes im Päckchen drin gehabt. Ne? Sehen wir das? Leute, sieht man das? Ihr wisst alle, was es ist, oder? Das ist mein neues Lip. Let's go. Das ist mein neues Lip. Nein, also schau, ich tu das schnell anziehen. Oh, das schmeckt. Das schmeckt ein bisschen. Das schmeckt ein bisschen nach China. Oha. Chat, sagt ehrlich. Wo habe ich es verkehrt? Nein, ich habe es nicht verkehrt an, oder? Wieso ist da unten so viel Platz? Habe ich es verkehrt an? So, das sieht doch viel korrekter aus, nicht? Ja, weil, Moment, weil wenn ich so tue. Ah nein, zum Beispiel denke ich nicht so drauf. Oh, jetzt muss ich niesen. Es schmeckt eben schon ein bisschen nach China. Aber hey, merci viel mal an El Tony Mate für die hure geile Gesichtsmaske, sehr, sehr cool. Ich muss dann schauen, ob ich sie richtig trage oder verkehrt. Wir schauen es dann. Aber merci fünfmal, sehr, sehr cool. Es ist falsch bedruckt worden, ja, man weiß es nicht, ne? Dann kommt wieder mal ein Video auf deinem zweiten Kanal, ja, das ist ein anderes Thema, also schauen wir nicht an. Aber hier, ein grünes El Tony Mate. Und zwar mit Mate und Mint, liebe Chat. Ne? Wie sieht das aus? Sagt ehrlich. Wie sieht das aus? Die haben sich safe gedacht, ja, den Abfall schenken wir an Melia. Hey, nein, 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 nein. Nein, also, die Maske ist cool. Ich weiss echt nicht, ob sie richtig bedruckt ist. Ja, ich weiss es wirklich nicht. Es ist schwierig. Ich kann es nicht ganz sagen. Item. Sie haben natürlich noch anderes Zeug geschickt. Haufenweise Sticker. Ich weiss gar nicht, was ich mit denen so anfange. Gut, gut. Und natürlich, Sie wissen ja, hey du Rakete. Also dafür stehe ich mit meinem Namen. Schaut jetzt. Ich weiss, ihr findet das um T-Shirt ja alle absolut scheiße, okay? Machen wir einfach den. Okay? So, Merch, neue Merch. Okay, alles klar? Hey du Rakete, hure gut. Also hey, sehr, sehr nice. Neue Sticker und jetzt hier noch so, was ist das? Irgendeine Karte? Ah, Karte noch! Ey Elia, Sodeli, da hast du unser neue El Toni Mate und Mint zum Probieren. Nimmt mich Wunder, was du dazu meinst. LG Robin plus das ganze El Toni Mate Team. Sehr, sehr cool. Das ist die Karte hier. Neu Mate und Mint. Sehr, sehr cool. Merci fünfmal Robin und das ganze El Toni Mate Team. Freut mich sehr. Und jetzt würde ich sagen, Chat, wir probieren das doch einfach, oder? Also komm. Die kennen das Szenario. Oder ich kann noch mehr so, ich kann noch mehr so. Ja, okay. Let's go. Also schmecken tut schon mal speziell, aber also speziell gut, also speziell gut so. Da musst du auf der Seite drauf klopfen, alles falsch. Nein, Adi, also ganz ehrlich. So, wir probieren. Holy shit. Es schmeckt nach Grüntee, Münze, wer hätte es gedacht, aber es hat gar nicht mehr so viel mit dem Original El Toni Mate zu tun. Aber es ist fein. Innerlich so, nein, André, nein. Ich finde es speziell, aber es ist nicht ganz so fruchtig. Aber es hat auch Münze drin, aber ich finde es gut. Nein, nicht Kappa, hallo, nein, ich finde es wirklich gut. Mal, ich find's, also, es gibt ja das Originale, Moment, sind wir hier. Das ist ja das Originale. Und ich würde sagen, das ist auch weiterhin mein Favorite. Also das ist schon einfach gut. Und nachher würde ich aber sagen, kommt im Fall das. Also das ist wirklich nicht schlecht. Das ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber ja, Grüntee habe ich verdammt gern. Achtung. Sorry. Aber finde ich wirklich, finde ich gut. Und dann gibt es ja noch Ginger Mate und bla bla und Zeug. Und das ist so ein bisschen, ja, Ginger ist eh nicht so meins. Also finde ich auch gut, aber ich finde, Münzen finde ich feiner. Finde ich feiner, ganz ehrlich. Mal, ich finde es immer wie feiner. Aber ich würde sagen, es ist nochmal spezieller als das hier. Also für alle, die sich jetzt vorhin gefragt haben, ob man das kaufen kann, im Fall keine Ahnung. Also man wird es sicher können kaufen, ich weiss aber nicht wann, ich weiss nicht wo, wie, wo, was. Also ich, keine Ahnung, aber es ist auf jeden Fall köstlich. Nochmal, merci vielmals als ganze El Toni Mate Team, für dass ich das probieren durfte. Es passt noch gut zu meinen Augen, oder? Sagt ehrlich? Ja, wahrscheinlich. Nein, aber es ist wirklich cool. Ich finde auch das Design ist okay, oder? Was noch fehlt, Chat, was noch fehlt, ist eine schwarze Dose. El Toni Mate, schwarze Dose. Blackberry. Blackberry mit meinem Gesicht hinten drauf, weil sie schwarz ist. Schwarz! Das ist meine Idee als El Toni Mate Team. Schwarze Dose, aber mit dem Gold beibehalten, mit dem Weiss beibehalten. Mate und Blackberry und hinten drauf mein Gesicht. Weil das nicht, weil es so schwarz ist. Weil ich auch immer schwarz angelegt bin. Also das ist eigentlich auch ein bisschen der Insider. So. Auf der einen Seite super Idee, auf der anderen Seite einfach ein bisschen fragwürdig. Wow, das wäre doch gut, ne? Sagt ehrlich, so kann ich das jetzt sagen, ohne dass mein T-Shirt am Arsch ist. Also du Rakete, auf jeden Fall gut bestanden. Also nochmal merci für das ganze El Toni Mate Team, finde ich sehr, sehr cool. Dürfen mir gerne mehr solche Päckchen schicken. Nein, Spaß, aber wirklich sehr gut. Ich kann es so empfehlen. Das ist sicher immer noch mein Lieblings, aber sonst sehr, sehr gut. Merci vielmals. Tschüss.